Hallo und schön, dass du da bist. Ich bin Rico. Geschichten sind toll. Wenn du keine mehr verpassen willst und den Kanal noch nicht abonniert hast, dann abonniere ihn und aktiviere auch die Glocke. Und jetzt viel Spaß beim Zuhören. Der Wildbach von Ludwig Ganghofer Unablässig strömte der Regen aus den grauen Wolken, welche drückend niederhingen über das Bergtal und alle Höhen verschlossen hielten. Kein Laut des Lebens ließ sich in weiter Runde vernehmen. Man hörte nur das grollende Rauschen des hoch angestiegenen Talbaches und das dumpfe Toben der Regenstürze und Wildbecher, welche von den Berghängen talabwärts stürmten, Felsbrocken und Baumstrünke vor sich herwälzend in weissschäumender Flut. Unablässig strömte der Regen, ununterbrochen schon in die dritte Woche, und wieder ging mit Strömen und Gießen ein Tag zu Ende, ohne dass sich ein Wechsel zum Besseren erhoffen ließ. Auf allen Wiesen ging das Heu zugrunde. Die Feldfrucht foulte auf den Halmen und in den Wäldern stürzte Baum um Baum, da in dem ausgeschwemmten Erdreich die Wurzeln ihren Halt verloren. Unablässig strömte der Regen, und immer lauter tönte von überall das tobende Rauschen, während die langsam ziehenden Wolken sich dunkler und dunkler färbten im sinkenden Abend. Das alte Weiblein, welches abseits von der Straße unter den triefenden Ästen einer mächtigen Fichte kauerte, die zitternden Hände in die blaue Schürze gewickelt, hatte schon Mühe, mit den Blicken die Dämmerung und den Regenschleier zu durchdringen. In brennender Sehnsucht irrten die alten Augen über die öde Landstraße dahin, deren Grund sich in einen fließenden Bach verwandelt hatte. Endlich kam der Erwartete, ein alter Mann in triefenden Zwilch gekleidet. Unter dem mürben Filzhut quollen ein paar weiße Strähnen hervor und klebten an den furchigen Wangen des steingrauen Gesichtes. Der Regen schien den Alten nicht zu kümmern. Mit gesenktem Kopfe zur Erde starrend, kam er in gleichmäßigen Schritten die Straße einhergewartet. An einem Stricklein trug er die Holzachst, deren Schneide mit einem hölzernen Klötzchen versichert war und über den Schultern schleppte er ein großes Bündel, dessen Inhalt eine dicke Lodenkotze vor dem strömenden Regen zu schützen suchte. Als die alte Frau den Näherkommenden gewahrt hatte, war sie aufgesprungen. Nun eilte und wartete sie ihm entgegen. Steffel, grüß dich Gott, Steffel! Schier hab ich nimmer gemeint, dass ich dich heut noch erwarten kann! Aber Sefi, geh, was treibst denn? Schmollte der Alte. Doch als er die angstvollen Tränen nassen Augen seines Weibes sah, verstummte er, und ein Zucken und Zittern ging über seine steinernen Züge. Und dann, scheu und leise, als hätte er Furcht zu fragen, kam es über seine welken Lippen. Was macht er denn? Oh mein Gott, Steffel, oh mein... Und Sefi brach in ein helles Schluchzen aus. Heut treibt er's arg. So hab ich ihn noch nie nett gesehen. So nett, Steffel, so nett! Nur schau, geh, tu dich nett sorgen, tröstete der Alte mit schwankender Stimme. Er ist halt einer von die Wilden, gleich in die Höhe, voller Hitze und Zorn. Aber tu dich nett sorgen. Es legt sich schon wieder. Ich weiß ja, wie er ist. Wie oft schon ist er gewesen, dass ich gemeint hab, jetzt und jetzt ist aus. Und allweil wieder hat er mit ihm reden lassen und hat nachgegeben als der Gescheiterer. Oh na, wir zwei, wir kennen uns. Ich fürcht ihn nett. Drum tu dich nett sorgen, Sefi. Geh und komm jetzt, komm! Er zog dem schluchzenden Weib die Hände vom Gesicht und versuchte ein sorgloses Lächeln, das ihm freilich nicht ganz gelingen wollte. Dann schritt er voran auf einem schmalen, steilen Waldpfad, über dessen Stufen das gesammelte Regenwasser in weißen Wellen niederplätscherte. Es wurde dunkler und dunkler, während die beiden den Wald durchschritten. Und je mehr sie zur Höhe kamen, desto näher klang das stürmende Rauschen, das Beben und Tosen eines Wildbaches, vermischt mit dem Rollen und Krachen der Steinklötze, die er vor sich hertrieb in seinem uferlosen Bette. Hörst ihn, Steffel? schluchzte das Weib. Hörst ihn, wie er tut? Ja, ja, murmelte der Alte. Heute tut er schon sakrisch wild. Nun traten sie unter den Bäumen hervor in ein schmales Tal, das zwischen steile Wildhänge gelagert war. Jeder Pfad vor ihnen war verschwunden. Die ganze Breite des Tales füllte das tosende, von sprühendem Gischt überdeckte Wasser des Wildbaches. Weiß leuchteten die springenden Wellen aus der Dämmerung und zwischen ihnen, gleich fliegenden Schatten, schossen die Klötze und gebrochenen Stämme der Tiefe zu. Mühsam suchten sich die beiden einen Weg zwischen Wasser und Wald. Da schimmerte ihnen aus der Höhe ein mattes Licht entgegen. Aber Sefi, in der Stube brennt ja Licht. Geh, für was denn? Ah na, kein Licht, net? Es ist grad's Lamperl im Herrgottswinkel. Ich hab's halt anzünd, weißt? Wann der nimmer hilft, so hab ich mir denkt, nachher, nachher. Sie brachte es nicht über die Lippen, was sie noch weiter sagen wollte. Wieder stiegen sie bergan, und nun erreichten sie das kleine Blockhaus, das auf einem vorspringenden Hügel hinausgebaut war, bis hart an das Gerinne des Waldbaches. Den Weg zur Tür hielt das Wasser schon versperrt. Von der Waldseite her mussten sie die hölzerne Galerie besteigen, welche das Haus umzog. Der Boden schwankte und zitterte unter ihren Füßen, und springende Wellen schlugen über das Geländer. Wenn sie sprachen, konnte eines das andere nicht verstehen. So lärmte und tobte der Bach. Es war eine armselige Stube, die sie betraten, aber zwischen diesen kahlen, rauchgeschwärzten Wänden hatten sie treu zusammengehalten durch vierzig lange Jahre. Hier hatten sie all das viele Leid und all die wenige Freude ihres stillen Lebens geteilt. Hier hatten sie die Kinder geherzt, die Gott ihnen geschenkt und wiedergenommen. Eine armselige Stube, aber eine Stube des Hauses, das ihr einziges Eigen war, der ganze Reichtum ihrer Armut. Jeder Splitter dieser morschen Balken verwachsen mit ihrem Dasein, mit all ihrem Fühlen und Sinnen. Schweigend hatte Steffel die Schwelle überschritten und das schwere Bündel niedergelegt. Das Lichtlein, das im Herrgottswinkel unter dem großen, plump geschnitzten Kruzifix brannte, warf nur einen matten Schimmer. Sefi entzündete eine Kerze, und als sie beim Schein derselben das verstörte, kalkweiße Gesicht ihres Mannes sah, überkam sie ein Schreck, dass ihr die Knie zu brechen drohten. »Steffel! Geld!«, stammelte sie. »Tust dich selber schon sorgen?« Er schüttelte wortlos den Kopf. Mit zitternder Hand schob sie den Leuchter auf das Fensterbrett, ging zum Ofen, nahm aus der Röhre die Schüssel mit der kalt gewordenen Suppe und trug sie zum Tisch. Wieder schüttelte Steffel den Kopf. »Später, Sefi, später. Zuerst muss ich schauen, was er macht, der da draußen.« Er brachte aus dem Bündel mehrere Kienscheite hervor, die in lange Späne zerschlissen und mit Harz getränkt waren. »Geld, Steffel? Hast dir schon denkt, dass du erleuchten brauchst heute in der Nacht?« stotterte Sefi, während ihr die Zähne über die furchigen Backen kollerten. Er nickte nur und steckte an der Kerzenflamme eine der Fackeln in Brand. Als er die Stube verließ, wollte sie ihm folgen. Er aber sagte, »Geh, Alter, bleib hier rin. Helfen kannst mir nix und... Und geschehen könnt ihr auch was.« So blieb sie. Vor dem Tisch warf sie sich auf die Knie, krampfte die Hände ineinander, und unter Schluchzen fing sie zu beten an. Während sie unablässig die Namen des dreifaltigen Gottes und aller Heiligen stammelte, zitterte und schwankte der Boden, auf dem sie kniete. Es rauschte und tobte der Bach, und zuweilen durchfuhr ein dumpf krachender Ruck das ganze Haus und den Hügel, von dem es getragen wurde. Wohl eine Stunde verging, ehe Steffel zurückkehrte. Und als er kam, mit dem verkohlten Fackelstumpf in der geschwärzten, blutigen Hand, mit zerrissenem Kittel und triefenden Haaren, da brauchte er seinem Weibe nicht zu sagen, dass es in dieser Stunde um sein Leben hergegangen war. Sie las es von seinem pfahlen, starren Gesicht. Er brauchte ihr nicht zu berichten, wie schlimm es da draußen stand, dass der Pfahlrost, der den Hügel gegen die Gewalt des Baches schützen sollte, von den im Wasser treibenden Felsblöcken schon zerschnitten und zerschmettert war, und dass an dem schutzlosen Erdreich schon das Wasser nage, jede Welle ein scharfer Biss. Das alles las sie und noch Schlimmeres aus seinen verzweifelten Augen. Steffel! Nur diesen einen kreischenden Laut, mehr brachte sie nicht über die Lippen. Er nickte und ließ sich keuchend auf die Holzbank sinken, und als er den Atem wiederfand, sagte er, »Wann noch was zählfen ist, muss geholfen werden in der nächsten Stunde.« Da irrten ihre Blicke über die Wand hin, und sie streckte die beiden Hände, als könnte sie all den kleinen, armseligen Kram mit diesem einzigen Griff noch fassen und halten. Dann schluchzte sie, »Jesus Maria Steffel, lass mich fort! Ich lauf ins Ort, runter um Leid!« Er schüttelte den Kopf. »Da helfen keine Leuten immer, wann ich selber nicht helfen kann.« Mit diesen Worten erhob er sich und griff nach seiner Holzaxt. »Komm, Sefi, du musst mir entleuchten halten!« Eine neue Fackel wurde in Brand gesteckt, und dann verließen sie durch die Hintertüre das Haus. Nur wenige Schritte hatten sie bis zur Höhe des Hügels, welche mit alten Fichten bestanden war. Die Bäume traten bis dicht an die Böschung heran, welche steil zum Bette des Wildbaches niederfiel. Auf diese Bäume, welche im zuckenden Licht der lodernden Fackel sich tanzen zu bewegen schienen, deutete Steffel. »Von denen da könnte einer noch helfen, wann er mocht!« Nun stand er auch schon neben dem Mächtigsten der Stämmer, und während sich Sefi mit hoch erhobener Fackel an seiner Seite hielt, führte der Alte mit allem Aufgebot seiner Kräfte Schlag um Schlag. Aber es wehrte länger als eine Stunde, bis der Stamm sich zu neigen begann, und als er krachend stürzte, riss Steffel die Fackel aus Sefis Händen, sprangen die Böschung vor und verfolgte mit brennenden Augen den sinkenden Koloss. Mit Klatschen und Krachen schlug der Baum quer über in das Bett des Wildbaches. Aber nur eine Minute lag er regungslos. Dann begann er sich zu drehen, begann zu rollen. Mit gesteigerter Macht fassten ihn die gestauten Wellen, schoben ihn zur Seite. Man hörte, wie er mit dumpfen Stoß wieder die ausgewaschene Narbe des Hügels rannte, und dann verschwand er in Wasser und Nacht. Steffel und Sefi sprachen kein Wort. Mit verzweifeltem Blick nur schaute eines in das Auge des anderen. Und von Neuem begannen sie die Arbeit. Wieder stürzte ein Baum, und wieder rissen ihn die Wellen mit sich fort. Der Morgen begann zu dämmern, als der dritte Baumstamm krachend niederschlug, um den gleichen Weg zu suchen, den die anderen gefunden. Da ließ der alte Mann die Axt aus den zitternden Händen sinken. Jetzt kann ich nimmer, Sefi. Mit meiner Kraft ist gar. Jesus Maria, schrie Sefi auf. Um tausend Gottes Willen tu ich dich bitten. Steffel, lass nit aus, lass nit aus. Grad noch ein einziges Mal probier's. Keuchend richtete sich Steffel auf, wischte mit dem Ärmel den Schweiß von der bleichen Stirn und griff zur Axt. Noch aber hatte er sich nicht zum Schlag erhoben, da klang aus der Tiefe ein Ächzen und Knirschen, ein dumpfes Krachen und donnerndes Gepolter. Sie wandten die erblassten Gesichter. Und da sahen sie den Hügel verschwunden, sahen ihr Haus inmitten des Wassers, überstürzt und übersprudelt von den schäumenden Wellen, unter deren Druck und Gewalt alle Balken sich lösten, alle Blöcke aus ihren Fugen sprangen. Der Schrei, der sich von den Lippen der beiden Menschen löste, ging unter in dem wilden Lärmen und Toben des Baches, der im wirren Wust die Trümmer des zerstörten Hauses mit sich vorderiss in die Tiefe. Sefi hielt das Gesicht mit den Händen bedeckt und schluchzte. Steffel stand wortlos, noch die Axt in der Hand, und hing mit starren, toten Augen an der Stelle, die sein Haus getragen. Wie lange sie standen, sie wussten es nicht. Dann nahm der Alte sein Weib bei der Hand. Komm, Alte, sagte er, und nun rannen auch ihm die Zähren über die Backen. Mit wankenden Schritten stiegen sie zum Waldsaum nieder, und dem Gerinne des Waldbaches folgend, suchten sie zwischen den Trümmern, die er ausspülte, nach den Resten ihrer Habe. Das erste, was sie fanden, war das Kruzifix aus dem Herrgottswinkel. Unversehrt flag es zwischen Schutt und Geröll. Auch die geweihten Palmzweige fehlten nicht, mit denen das Kreuz durchfluchten war. Schluchzend hob Sefi das Schnitzwerk von der Erde. Steffel aber lachte zornig auf. Schau, der hat sich tummelt, dass er aus sie kommt. An ihm selber hat er denkt, dass ihm nur ja nix geschieht, auf uns aber hat er vergessen. Um Gottes Willen, stammelte Sefi. Tu dich nett versündigen. Mann, schau, das ist ja wie ein Wunder. Wie, wann er hat sagen mögen, dass er bei uns bleiben will und weiterhelfen. Und mit nickendem Kopf verstieg der Alte weiter. Verstohlen küsste Sefi das hölzerne Bild in ihren Armen und folgte mit murmelnden Lippen ihrem Manner. Als die beiden Heimatlosen im Tal die Landstraße erreichten, beladen mit dem armseligen Kram, den sie aus dem Wasser gelesen, begegneten sie einer gedeckten Kutsche, deren Weg durch den tobenden Wildbach versperrt war. Die Insassen des Wagens fluchten über die elende Gebirgsstraße und jammerten über die verpfuschte Reise und den verregneten Urlaub. Danke fürs Zuhören. Wenn dir die Geschichte gefallen hat und du noch nicht schläfst, würde ich mich über einen Daumen nach oben und einen Kommentar freuen. Und falls du noch nicht schlafen kannst, findest du hier eine weitere Geschichte. Bis bald.